Glaube, wir dürften wieder online sein. Herzlich willkommen zurück da bei mir im Green Jay bei kurzen Parts von Assassin's Creed Valhalla. Hat jemand meine Hosen geklaut? Guckst du, hab doch gedacht, der ist da unter der Brücke wie so nur ein Penner, Mann. Wo gehst du hin, mein süßes Mädchen? Du da. Skittle. Lebst du noch? Morgen. Geduld ist eine müde Mähre. Trotteli trott, trott. Ja. Wieder ein schwankender Zitzensauger, der nichts verträgt. Holen wir deinen Huger zurück. Okay. Also, er muss nüchtern werden, ha? Tja, dann werden wir jetzt nüchtern. Wow! Das ist ja kalt wie der Busen einer. Schade, hat er einfach Bei aufgehört Gottes zu reden. Hosen. Pfui, sag ich! Oh, welch Höllenwesen weckt mich? Ich? Ich bin der, von dem du singst, Barde. Strengen Blicks und gnadenlos. Hast du die Raben nicht gesehen, die mir folgen und sich gütlich tun? Genug! Dein Wörterbrei lässt meinen Kopf schmerzen. Du und Elfreds Gesandter wart zusammen in der Schenke. Sag mir, wohin er gegangen ist. Waren wir das? Ich war so benebelt vom Ale. Vielleicht würde etwas Kleines Silbernes in meiner Hand mich erinnern. Ja, oder vielleicht den Fußstipp vergessen. Wie wäre es mit etwas Langem und Scharfem? Ist ja gut, das wird nicht nötig sein. Du bist sehr überzeugend, Däne. Er brach Richtung weißer Küste im Ich Südosten schwöre, auf, etwas Langem zur und Scharfem. Dorfesfeste. Mein Er sagte, Schwanz dass sie mit dort diese Chili-Kondom. religiösen Spinner ausbilden. Eiferer. Die beten die ganze Nacht, anstatt zu schlafen. Autsch. Hab Dank. Im Tausch biete ich dir diese Weisheit. Becherweise Bier schafft Narren in Witz und Wort. Hab Dank, Seher des Offensichtlichen. Nun überlasse mich meiner unheiligen Strafe. Nein, du bist lame. Ah. Der Gesandte machte sich zur Dofrasfeste an der Südostküste. Südostküste, Dofrasfeste. Alles klar. Nein, falsche Richtung. Da hin. Ich würde sagen, ich markiere da. Habe ich sonst noch irgendwas markiert? Glaub nicht. Okay, gut. Dann machen wir noch mal kurz da Dings auf und so. Ja, das ist jetzt scheiße. Na, das ist jetzt richtig scheiße, dass das so weit ist. Das ist doof, das wird jetzt richtig langweilig. Ei. Fuck, Bro. Segel hoch! Oh, Stimmt etwas an? Falsche Richtung. Ja, gut. In dem Fall, was, Hier können wir nicht segeln! Wie könnt ihr euch da unterhalten? Leg den Mast. Scheiße, Alter. Soll ich übers Land reiten? Weil da, ich weiß nicht, aber ich glaube, der will jetzt um den ganzen Scheiß da herum. Also ich gehe nicht übers Land. Hä? Machen wir das so. So. Reittier, Pony, hallo, wo bist du hergekommen? Bin ich Wasserpony? So, okay. Zur Kartenmarkierung. Gut, okay. Ja. Ich habe keine Ahnung, was ich soll sagen, darum mache ich jetzt einfach mal irgendwelche Geräusche. Okay, gut. Ja. Ja, jedenfalls, zum Beispiel erzählen könnte ich jetzt mal, ich freue mich voll auf nächstes Jahr, weil nächstes Jahr kommt ja da das Harry Potter Game, also nein, eben nicht Harry Potter, sondern Hogwarts. Ein Hogwarts Game kommt raus. Und das Hogwarts Game, das spielt ja irgendwie 200, 300 Jahre vor Dings. Vor, wie heißt's? Ja, voll Mongo, sorry, ich bin da gerade gleichzeitig alles ein bisschen am Lesen gsi und so. Ja, das spielt 200, 300 Jahre vor Harry Potter, irgendwie so, wenn ich das richtig verstanden habe. Und dann kann man dort dann selber sich einen Charakter erstellen und so. Und kann ein Schüler in Hogwarts werden, kann dort verschiedene Zauber lehren, kann, ich glaub, auch einfach normal dort so Schulalltag und so hat's auch drin. Und ja, das Ganze sieht ziemlich cool aus. Ich bin mir halt noch nicht sicher, was für eine Story dabei ist. Da bin ich recht gespannt drauf. Und ja, ich werde es mir auf jeden Fall, sobald ich kann, vorbestellen. Und wir werden das dann direkt, sobald man kann, streamen. Und dann werdet ihr das auch sehen. Aber eben bis nächstes Jahr wird das safe noch gehen. Aber ist ja nicht mehr lang. Ich weiß aber nicht genau, wann nächstes Jahr. Hallo, it's Grinche. Au. Okay, das sind jetzt die, die müssen sterben. Nein, der verfolgt mich immer noch. Oh, oh. Ich beschäftige die Ratte. Oh, oi, oi, oi. Geh weg, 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 au. Geh weg, geh weg, geh weg, geh weg, geh weg, geh weg, nicht du Pferd, nicht du Pferd, nicht du, du sollst nicht weg, du sollst da bleiben, du sollst bei mir bleiben, ich muss aufsitzen. So. Ah. Gut. Alter. Entschuldigung, ich bin mich gerade ein bisschen am Wusa, Wusa. Ah, scheiße, Mann. Ja gut, hoffen wir, dass jetzt der Rest ohne Zwischenfall läuft. Immerhin haben wir jetzt da ein bisschen Spass noch gehabt. Stopp, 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 stopp. Wo ist das jetzt? Bin ich jetzt da? Irgendwo da durch. Okay, ich suche jetzt selber den Weg. Ich suche selber den Weg. Machen wir das doch so. Ah, aha, das da ist es. Ach so. Ah. Dorfras. Der Gesandte muss hier irgendwo sein. Vielleicht kann ich ohne Blutvergießen an den Brief gelangen. Der Barde sagt, in dieser Feste trainieren Paladine. Das wird kein leichter Kampf. Das wird kein leichter Kampf, das ist wahr, ja. Aber, ja gut, zwar nein, schau mal mein Leben an, Mann, und ich habe ja nichts, um mich aufzuleveln, also. So. Ja gut, ich kletter jetzt zuerst mal da das Türmli rauf. Und dann schauen wir da oben mal. Was ist da los? Scannen mal ein bisschen ab da. Spähe für mich in die Ferne, Synin. Also. Da, ja, wahrscheinlich ist er denn da. Aha. Hm. Ah nein, das zeigt es gar nicht drin an. In dem Fall wird er da drin sein. Ha? Safe. Genau in der Mitte. Ich habe jetzt gerade etwas gesehen und zwar My Way In. Oh, Ficke. Aber Leute, wir machen das jetzt mal so. Ich tue jetzt da mal schnell abspeichern. Spiel kann gerade nicht gespeichert werden. Ist das dein Ernst? Und jetzt? Ach komm. Ach komm. Ich habe angefangen damit, das Spiel so zu spielen, wie man es nicht soll spielen, und zwar einfach reinrushen, also machen wir das jetzt. Paladine, hä? Das bedeutet was? Ist jetzt noch nicht. Das sind wohl keine Paladine, hä? Okay. So. Ja gut. Da hat es auch nichts Tolles. Dann gehen wir mal weiter rauf. Kann ich helfen? Nein, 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 nein. Hörst du auf? Wo ist die Glocke? Die Brut mit Pfeilen. Gott verfluche dich! So, wir machen das mit Blutvergüssen. Blutvergüssen muss sein. Wo ist die Glocke? Er hat da runter wollen. Wir schaffen das. Der Wolf ist dir im Nacken, du Schaf! Was geht? Also, das, wieso sind... Ich check's jetzt nicht, was ist an denen jetzt Paladin? Oh, ah, okay, verstanden. Alfreds erwählter Aldermann ist ein Tarn namens Tedmund. Abt Kühnebert wird es wissen wollen. Ich sollte mich mit Basim und dem Abt in Volkanstan treffen. Okay, wo sind die jetzt alle? Hm. Interessant. Okay. Hä? Hä? Bin ich nicht verfolgt worden? Ja, what the fuck, bro? Ja gut, dann können wir wieder mal los, hä? Also, jetzt bin ich einfach safe, jetzt sucht mich einfach niemand mehr. Euer Ernst? Okay. Ja. Dü, schleiche hier. Dü, schleiche wie Tier. Dü. Ja, okay, aber dann gehe ich doch jetzt da einfach ganz gemütlich da runter, so. Jo. Hat's da noch eine? Ups. Gut. Okay. Autsch. Pony. Oh, mir geht wieder los. Oh, ups, falscher Knopf. Ja, Entschuldigung. So. Okay, ja, es will wieder mal nicht da hindern. Ich wollte gerade sagen, du kannst doch drüber springen, komm. Ei, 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 ei. Ah, da hat es wieder Eisen. Ach komm, ist ja jetzt egal. Schieß mir alles mitnehmen. So. 400 Meter noch. Was haben wir da? Rapunzelturm. Warum habe ich mich von dir überreden lassen? Gar kann nicht wie eine Henne beim Eierlegen. Ich habe mir das Bein gebrochen. Bring wenigstens die Tischerlegende von da oben mit. Hier zischt was! Bei Jörmungand gibt es Schlangen hier oben? Schon gut, schon gut. Du musst irgendwie da runterkommen. Siehst du einen Heuhaufen oder sowas? Ein Heuhaufen? Von innen? Aus dieser Höhe? Das ist der sichere Tod. Nein, mein Schicksal ist besiegelt. Ich werde hier oben auf den Tod warten. Okay, cool. Mach das, gönn dir. Das ist doch schön, wenn man es schon wirklich selber weiss, so, okay, nein, komm, ist fertig. Ist gewesen jetzt. So, ah nein, ich muss ja da durch, ha? Oh yeah. Wo bin ich denn da jetzt? Tach! So, sorry, muss da durch. Entschuldigung. Gut, jetzt habe ich da Schnellreiseziel nämlich bekommen, das habe ich wollen haben. Und können wir jetzt da übergehen. Oh, du musst mal mein Tag. Ale probieren. Wirklich. Eivor, bringst du Neuigkeiten? Ja voll, ich habe alles umgebracht. Kents neuer alter Mann wird Tarn Tedmund sein. Tedmund? Oh, der Herr will mich prüfen. Ihr Dänen macht ihn zu einer Maus. Er verlässt kaum seine Feste in Hofeskester. Wie könnte ich Einfluss nehmen, wenn er nicht mit mir spricht? Oder mit irgendwem? Ein Rätsel. Treue entsteht, wenn Tedmund dir etwas schuldet. Wie zum Beispiel sein Leben. Fahre fort. Eine gestürmte Feste, ein entführter Mann. Wenn du seinen Feind in die Flucht schlägst, ihn vor dem sicheren Tod bewahrst, wäre seine Dankbarkeit enorm? Ha, völlig grenzenlos sogar. Doch diese Feste wird schwerer zu öffnen sein als die Schenkel einer Nonne. Vielleicht. Vielleicht auch nicht. Aha. Verbirgst du etwas vor uns, Bassin? Es gibt ein Holzfällerlager in der Nähe. Bemas fehlt. Alfred hat Westsexe teuer befestigt. Mit unseren Wäldern. Das Lager versorgt ihn mit Holz. Tedmund ist dort. Unmöglich! Woher willst du das wissen? Ich hörte, dass Tedmund aus dem selbstgewählten Exil gelockt wurde, um die Befestigung von Kantuarburg zu beaufsichtigen. Ihn sich in einem Holzlager zu schnappen, ist weniger gefährlich, als eine Feste anzugreifen. Aber dein Rettungsversuch wird nicht denselben Eindruck machen. Ist es das wert? Das könnte dennoch klappen. Ja. Ja. Bring ihn zum Felsenring. Okay. Und Fulke? Wenn ich Tedmunds Treue habe, sollst du Fulke bekommen. Geh. Ich werde einen kleinen Rettungstrupp aufstellen. Der Handel in Rakulfa und Tunbrück läuft prächtig. Die zahlen gut in meinem Fach. Okay, dann folgen wir da am Basimli. Zur Abwechslung die Würfelrollen. Glaubst du nicht? Dieser Abt gefällt mir nicht, Bassim. Er ist eigennützig und weicht aus. Kann er uns Fulke wirklich liefern? Der Abt ist ein Freund Fulkes, das ist offensichtlich. Solange er unsere Absichten nicht erahnt, könnten wir Glück haben. In der Tat. Das erinnert mich an eine Geschichte, vielleicht kennst du sie. Der Skorpion und der Frosch. Eine Kindergeschichte? Eine warnende. Der Skorpion will den Fluss überqueren, doch er kann nicht schwimmen. Also holt er einen Frosch zur Hilfe. Der Frosch willigt ein, ihn zu tragen, nachdem er dem Skorpion das Versprechen abgerungen hat, ihn nicht zu stechen. Lass mich raten, der Skorpion wird wortbrüchig, gibt seiner Natur die Schuld und beide ertrinken? Der Skorpion überquert den Fluss und sticht einen unschuldigen Mann, der stirbt. Was will uns das sagen? Dass deine Geschichten schwammig sind und ihre Bedeutung noch mehr? Dass jede Geschichte 1000 mögliche Enden hat, von denen viele überraschend sind. Wenn der Abt Fulke nicht liefert, wird er durch meine Hand sterben. Und wir setzen unsere Suche fort. Ein ernüchternder Ansatz. Okay. Und dann? Hallo? Die Zeit drängt, Eivor. Aha. Ah, ich hatte zuerst müssen aufsitzen, also. Oh. Das ist wieder der Dude von vorher, ja. Ja, und wo müssen wir jetzt hin, Digi? Ist ein bisschen langweilig. Hast du nichts zu erzählen oder so? Hey, guck mal, Kühe. Hä, Mumus. Bam, Headshot. Sorry. Okay. Ja. Bemersfield liegt direkt vor uns. Geh voran, ich folge dir. Okay. Ich hoffe, die... Ich darf mich nicht sehen lassen. Eine Kapuze wäre gut. Ich hoffe, diese Jagd bringt uns eine Fett... Dann müsste es sein. Ah, du arbeitest lieber im Verborgenen. Ich hoffe, diese Jagd bringt uns eine fette Henne. Du hast es versaut, Digi. Du hättest nicht sollen sagen, dass ich lieber im Verborgenen arbeite. Das ist nämlich nicht wahr. Ich kann mir jetzt Mühe geben wegen dir. Ah, okay. Jo. Penner, Alter. So. Geht von hinten ran! Zurück dort! Aua. Aua. Spaß, ich nehme da jetzt auch mal andere Bewaffnung. Der da. Und Das da ist der stärkste Schild, den ich habe. So. Na, siehst du? Einfacher. Ey, du bleibst da? Unterstützt mich! Boah, Alter, du bist so ein Penner. Echt, Mann. Au. Oh, hat ihn nicht umgebracht. Au! Ah, der rührt auch mit Sachen. Hier drüben! Ein Eindringling! Okay. Dann so vielleicht. Das kann er ja blocken. Digga. Komm, dann machen wir diesen. So. Gut. Next. Hoppla. Das nervt ein bisschen. Digga. Kommt von den Seiten, strengt euch an! Au. Scheiße. So, ich habe mich aber immerhin noch eine heilen. So. Gut. Und jetzt der Schwanzlutscher, ja? Oh Mann. Au. Gott wird uns nicht verlassen! Komm da hin, Mann! Ah, jetzt hang ich fest. So. Gut. Oh, hi. Bye. Okay. Next. Ah, du bist ja der Boss im. Sorry. Du bist so gut wie tot! Oh, warte. So. Gemeinsam schaffen wir das! Dein letztes Stücklein! Hä? Ah, da. Ne. Du entkommst mir nicht so einfach! Gut. Moment, da hat's noch einen Schlüssel für irgendwas. Dankeschön. Ah, Nahrungsmittel. Oh, da kann man etwas. Hallo? Da fuck. Okay. Okay, und das hat... Hä, what the fuck? Yo, what the fuck, bro? Hä? Ich hoffe, diese Jagd bringt uns eine fette I don't Henne. get it. Sobald der Abt Tedmunds Dankbarkeit hat, wird er Fulke ausliefern. Mehr als das wird es uns nicht kosten. Okay. Wenn dieses geistige Senkblei sein Wort hält. Yo. Sup, man? Abgang. So. Next. Du. Abgang. Was habe ich gesagt, Alter? Habe ich gesagt, du sollst dich wehren? Lass doch besser zu. Hab gesagt, Abgang. Und guckst du da rein, ist... Oder da außen? Hä? Oder da oben? Ah ja, da oben, okay. Ich werde euch auspeitschen lassen! Jetzt bezahlst du. Nein! Nein! Ja, ich beschütze ja, ist ja gut. Oh, ich habe kommentiert, den Kommentar von kommentieren, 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 Kommentare kommentieren. So nämlich, Moment, Moment, muss da noch kurz schauen, wo haben wir den? Meine Kanal mit einem Knall. Ihr werdet nichts von mir. So, Carina Gabelkorn. Wasser muss nach Eiern schmecken, das Motto jeder Sauna. Hey! Okay. Wenn du meinst. So, ja. Willkommen. Machen wir mal diesen da. So, okay. Okidok, okidok. Okidot, nein, da, so, okay, da. Tragen in dem Fall. Verschnüren diese, verschnüren, okay. Wenn wir verschnüren. Ah, und tragen. Nein. Nicht der. Nein, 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 nein. Ah, Kopfverdammt. Ficke, Bro. So, jetzt aber. Der da. Wenn ihr mich haltet, lasst mich gehen! Hör Mal auf schauen. rumzujaulen und du überlebst. Überleben! Oh, Heilige, beschützt mich! Ah. Reitierpony, hallo. Ey, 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 stopp, ey. Ich muss mit. Oh, Heilige, beschützt mich! Schweigen wird dich retten, Tedmund. Schweigen, nicht deine Heiligen. Ah. Ach so, okay. So. So, abnehmen. Und da sind wir. Ah. Gut. Tipptopp. Jetzt so lange habe ich eigentlich gar nicht wollen machen, aber Im Namen Elfreds, König von Westsexe, verlange ich die Übergabe dieses königlichen Untertans. Komm nicht näher, Christ, sonst stirbt dieser Mann durch meine Klinge. Bitte, ich bin nicht der Mann, den ihr sucht. Behalte den hier im Auge, er wird ein hübsches Lösegeld wert sein. Eine Bewegung und ich schneide dir die Fersen durch. Wir haben deinen Mann. Beenden wir also dieses Schattenspiel und verschwinden. Bist du sicher, dass das Tedmund ist? Er ist gekleidet wie ein Lord, aber dieser Mann ist kleiner und fetter als in meiner Erinnerung. Ich bin nicht Tedmund. Wirklich nicht. Ich schwöre es beim Heiligen Kreuze. Ich bin nicht Herrn Tedmund. Was in Gottes Namen geht hier vor sich? Wer bist du? Sprich schnell oder ich schlitze dir die Kehle auf und überlasse dich den Krähen. Scherger. Ich heiße Scherger. Lord Tedmund zahlt mir einen mickrigen Lohn, damit ich seinen Doppelgänger spiele. Bruder Scherger, du bist weit von Augustins Priorat entfernt. Ich verließ das Kloster vor vielen Monden, Hochwürdigster. Das Mönchsleben war nicht meine Berufung. Tja. Du kannst noch nützlich sein, Scherger. Vereinbare ein Treffen mit Tedmund. Locke ihn für uns heraus. Tedmund schert sich nicht um das, was ich zu sagen habe. Ich bekomme meine Befehle schriftlich, nicht mündlich. Ich kenne den Mann kaum. Dann hast du keinen Wert für uns. Vielleicht sollte ich dich einfach hier und jetzt töten. Nein, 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 nein. Halt, halt, warte. Lass mich nachdenken. Dänen! Um die Mauern zu stürmen, braucht ihr Dänen. Westlich von hier gibt es ein Räuberlager, vor dem ich gewarnt wurde. Als Tedmund befahl ich einem Soldatentrupp, sie zu fangen. Wenn ihr euch beeilt, könnt ihr sie noch aufhalten. Wenn sich uns ein anderer Dänenbund anschließt, haben wir die Ablenkung, um ins Innere von Chofeskester zu gelangen. Wenn die Sachsen sie nicht vorher töten. Für diese Männer bin ich noch immer Tedmund. Ich könnte mit ihrem Hauptmann sprechen und alles abblasen. Ein tollkühner Plan. Die Nornir spinnen verschlungene Pfade, die nicht entwirrt werden können. Anscheinend war Chofeskester immer ein Teil unseres Wegs. Abt, bleib wachsam. Wir benachrichtigen dich, wenn wir bereit sind, Tedmund zu fangen. Und dieser Narr? Er weiß zu viel über unseren Plan. Der kommt mit uns. Und wenn er mich verrät, brate ich seine Eier über dem Feuer. Das wirst du nicht bereuen. Durch meine Gerissenheit und meinen flinken Verstand wird jedes Blutvergießen unnötig. Vielleicht töte ich dich doch noch, Freundchen. Ich Wenn du schwöre. nicht aufhörst zu plappern. Die Vorzüge, Tedmund zu sein, schwinden rasch dahin. So. Machen wir diesen da überschreiben. Gut. Und dann würde ich jetzt aber sagen, da so machen wir jetzt mal Ende, oder? Gut, in dem Fall, Leute, danke vielmals fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Euer Green Jay. Peace!